Hallo ihr Lieben, es war mal wieder an der Zeit für ein einfaches Kuchenrezept, das allerdings ziemlich Eindruck macht. Zuerst kümmern wir uns darum, dass wir die Form mit Backpapier auslegen und das mache ich folgendermaßen. Ich falte das Blatt bis zur Mitte hin und entferne dieses eine überstehende Drittel, lege mir das Blatt über die Kastenform und achte darauf, dass das Backpapier wirklich alle Seiten der Form umschließt. Jetzt wird einmal von oben schön festgedrückt, damit wir in etwa die Form der Kastenform bekommen, und die Seiten werden jetzt einfach zur Mitte hin auf diese Weise gefaltet. Jetzt nehmt ihr das fertige Backpapier herunter, legt es in die Form und tada, das war's schon, und dadurch spart ihr euch eventuell sogar das Waschen der Form. Im ersten Schritt geben wir das Eiweiß in eine Rührschüssel zusammen mit einer Prise Salz und mixen das Ganze, bis es cremig ist. Wenn der Eischnee so aussieht, fügt ihr unter ständigem Rühren und portionsweise Zucker und Vanille hinzu. Mixt weiter, bis der Eischnee diese Konsistenz hat, danach stellt ihr ihn zur Seite. Im nächsten Schritt wird die weiche Butter mit dem Zucker cremig gerührt. Für diesen Schritt solltet ihr euch ein bisschen Zeit nehmen, denn je weniger Zuckerkristalle sich in der Masse befinden, umso besser. Danach gebt ihr die Eigelbe nach und nach dazu. Vermischt die trockenen Zutaten, also das Mehl und Backpulver, und gebt dieses abwechselnd mit dem Joghurt zur Buttermasse dazu. Jetzt ist der Eischnee an der Reihe und da gebt ihr ungefähr ein Drittel hinein und rührt dieses zügig ein, damit ihr den Teig ein bisschen auflockert. Den restlichen Teil des Eischnees hebt ihr vorsichtig unter. Nicht zu lange rühren, damit möglichst viel Luft im Teig eingeschlossen bleibt, und danach solltet ihr den Teig halbieren. Eine Hälfte gebt ihr sofort in die Kastenform und streicht sie schön glatt. In die andere Hälfte geben wir zunächst das Kakaopulver und damit die Masse nicht geschmacklos oder irgendwie trocken ist, fügen wir noch Zucker und Joghurt hinzu. Verteilt die dunkle Masse über der hellen und streicht auch diese glatt. Jetzt schnappt ihr euch eine Gabel, legt sie auf diese Weise vor euch hin und macht eine spiralartige Bewegung und zieht diese quasi bis zum Ende durch. So bekommt ihr das typische Marmormuster. Die Oberfläche wiederum glatt streichen und jetzt kommt er in den Ofen bei 175 Grad Ober-Unterhitze, zunächst für 15 Minuten. Nach dieser Zeit nehmt ihr euch ein Küchenmesser, macht einen länglichen Schnitt oben an der Oberfläche und backt den Kuchen für weitere 40 Minuten. Insgesamt ist er ungefähr 55 Minuten im Ofen. Macht sicherheitshalber auch eine Stäbchenprobe und wenn ihr ihn herausgenommen habt, seht ihr, er hat einen schönen Schnitt, ist schön aufgegangen und ist richtig perfekt. Ja, jetzt lasst ihr ihn 10 Minuten in der Form auskühlen, nehmt ihn danach heraus, entfernt das Backpapier und lasst ihn vollständig auskühlen, bevor es an die Glasur geht. Ihr könnt ihn auch einfach nur mit Puderzucker bestreuen, aber wenn ihr ein bisschen Zeit habt, dann macht die Glasur, denn damit schmeckt er einfach noch einen Tick besser. Dafür hackt ihr etwas Zartbitterschokolade oder Kuvertüre, stellt diese über ein leicht köchelndes Wasserbad und fügt etwas Öl hinzu und lasst sie schmelzen. Dasselbe Spiel wiederholt ihr auch bei der weißen Schokolade. Die fertige Glasur wird jetzt nicht einfach sofort über den Kuchen gekippt, sondern ihr wartet ein bisschen, ihr nehmt das Ganze vom Wasserbad herunter, wartet ein paar Minuten, bis die Glasur lippenwarm ist, also ein bisschen abgekühlt ist, und erst dann verteilt ihr sie über dem Kuchen.
Jetzt wisst ihr auch, warum ich hier unten ein Stück Backpapier habe. Der Überschuss, der wird dadurch aufgefangen und falls euer Kuchen nicht schön genug glasiert wurde, könnt ihr diese Schokolade jetzt wiederverwenden und nochmals über den Kuchen drüber geben. Die weiße Schokolade fülle ich mir in einen Spritzbeutel um, schneide eine ganz kleine Öffnung hinein und mit schnellen Bewegungen erzeuge ich dann dieses Muster. Wenn der Kuchen gekühlt ist, ist die Glasur fest und man kann ihn auch richtig schön schneiden, aber ich hatte es diesmal ziemlich eilig und habe ihn ganz frisch angeschnitten, deswegen ist bei mir alles noch ein bisschen weich, aber ich muss sagen, der Kuchen ist innen einfach von der Konsistenz und von der Weichheit wirklich perfekt, also den müsst ihr unbedingt ausprobieren. Im Kühlschrank gelagert ist er mindestens eine Woche haltbar. Vor dem Servieren solltet ihr ihn auf Zimmertemperatur kommen lassen oder ihr stellt ihn für ein paar Sekunden in die Mikrowelle, dann schmeckt er wie frisch zubereitet. Wenn euch dieses Video gefallen hat, gebt mir einen Daumen hoch, hinterlasst mir einen Kommentar, abonniert meinen Kanal und besucht mich gerne auch auf Facebook, Pinterest und Instagram und wir sehen uns im nächsten Video wieder.